Das Tal der Offenbarung. Gebete der Puritaner. Der heutige Titel lautet Reise. O Herr der Ozeane, mein kleines Schiff segelt auf einem unruhigen Meer. Gewähre mir, dass Jesus am Ruder sitzt und mich zuverlässig steuert. Dulde keine ungünstigen Strömungen, die mich von meinem himmlischen Kurs ablenken. Lass meinen Glauben nicht inmitten von Stürmen und Untiefen Schiffbruch erleiden. Bring mich zum Hafen mit wehenden Fahnen, intaktem Rumpf, unverdorbener Fracht. Ich erbitte großartige Dinge, erwarte großartige Dinge, werde großartige Dinge erhalten. Ich lasse mich ganz und gar auf dich ein. Mein Wind, Sonnenschein, Anker, Schutz. Die Reise ist lang, die Wellen hoch, die Stürme erbarmungslos. Aber mein Steuer wird festgehalten. Dein Wort sichert eine zuverlässige Überfahrt. Deine Gnade trägt mich weiter. Mein Hafen ist garantiert. Dieser Tag wird mich näher nach Hause bringen. Gewähre mir heilige Beständigkeit in jedem Vorhaben, dass mein Friede wie ein fortlaufender Strom fließt, meine Gerechtigkeit wie jede herannahende Welle. Hilf mir, umsichtig zu leben, mit der Fähigkeit, jede Sorge in Gebet zu verwandeln. Lass meinen Pfad aufgrund von Freundlichkeit und Liebe wie einen Heiligenschein leuchten. Glätte jede Charakterschärfe. Lass mich nicht vergessen, wie einfach es ist, Leid zu verursachen. Möge ich bestrebt sein, jede Wunde zu verbinden und alle Wogen zu glätten. Möge die Welt heute glücklicher und besser sein, weil ich lebe. Lass den Mast vor mir das Kreuz des Retters sein und jede herannahende Welle die Quelle aus seiner Seite. Hilf mir, beschütze mich auf der unruhigen See, bis ich das Ufer unaufhörlichen Lobpreises erreiche.